Nein, ich heiß Kevin. Kev, ist das scheißegal, komm her. Ich hatte es noch nicht erwähnt, aber Fettys Furz 3 steht bald an und da ist eine Rolle für dich drin. Wenn du mich losbindest... Jeff, du musst einfach die Zähne zusammenbeißen. Deine Mutter ist eine vertripperte Hure! Komm mal wieder runter. Hey Mann, neulich, als ich deine Mutter eine vertripperte Hure genannt habe, das habe ich nicht so gemeint. Tut mir leid, das ist sie natürlich nicht. Erpa, wenn du mich losbinden würdest, würde ich dir den Schwanz lutschen und zwar richtig. Ich sage es euch jetzt zum allerletzten Mal. I love the pussy! I love the pussy!